السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der letzten Ansprache wurde erwähnt, dass der verheißene Messias, al-Islam, sich in den heiligen Propheten verlor, in seiner Liebe verlor, und so hat er den Koran verstanden, die Gebote des Korans verstanden und die Einheit Gottes verstanden, weil die wahre Bedeutung von Tawhid, von Einheit Gottes, kann durch die Vermittlung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erhalten werden. Noch kann man den Koran verstehen, ohne die Hilfe des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deswegen ist es wichtig, neben La ilaha illallah auch zu verstehen, was Muhammadur Rasulullah bedeutet. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, der das praktische Beispiel für La ilaha illallah ist. Darüber werde ich einige Zitate des Weißen Messias darüber vorlegen, über Einheit Gottes, was wahre Tawhid ist, was wahre Einheit Gottes ist, was ist die Weisheit hinter der Tawhid, wie man, durch welche Taten kann man der wahre Gläubige an die Einheit Gottes werden. In der Erklärung des Surah Nas, Ilahin Nas, Gott der Menschen, sagt der verheißene Messias al-Islam. In der Fortsetzung der vorangehenden Verse, der Muslim sagt, ich will sagen, dass zuerst in dieser Surah Allah Herr der Menschen sagte und dann König der Menschen und am Ende Gott der Menschen, was das Ziel der Menschen ist. Das heißt, Gott der Menschen, das ist das Ziel des Menschen. Danach sucht der Mensch. Gott bedeutet Ziel, der Angebetete und der Gesuchte, das, was man sucht, das man anstrebt, zu dem man gleich gelangen möchte und worum sich ein Muslim bemühen müsste, ein Bekenner zur Einheit Gottes bemühen sollte. Und La ilaha illallah bedeutet,
Es gibt keinen Gott außer mir und es gibt kein Ziel außer mir und es gibt keiner außer Gott, der gesucht werden sollte, nach dem angestrebt werden sollte. Und jedes Lob gebührt nur Allah und alle guten Dinge sollten Gott zugeschrieben werden und Lob und Preis gebührt Allah. Und das ist wahre Einheit, Einheitslehre. Dann sagt der verheißene Messias, die Einheit kann vollkommen werden, wenn das Heilmittel für alle Probleme er ist. Das ist die Bedeutung von La ilaha illallah. Die Sufis haben aus dem Wort Ilah verstanden, das sei der Geliebte. Das ist die Wahrheit. Solange der Mensch nicht danach lebt, kann er nicht die Liebe und die Größe des Islams verstehen. Und wenn man die Lehre von La ilaha illallah lebt, nur dann kann man auch wahrhaftig dem Islam folgen. Dann sagte der Messias über die große Lehre des Islam, das ist die Gnade Allahs, die Huld Allahs, dass durch den Islam die Muslime durch Gott erhalten haben. Und diese Huld wurde vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gebracht. Und darüber sollten die Muslime stolz sein. Gott der Muslime ist kein Stein, kein Baum, kein Stern oder kein sterblicher Mensch, sondern er ist ein Allmächtiger, der den Himmel und die Erde und alles zwischen ihnen ist erschaffen hat. Und er ist der Lebendige und Bestehende. Und der Gesandte der Muslime ist derjenige, dessen Prophetenschaft bis zum jüngsten Gericht reicht. Seine Prophetenschaft ist nicht tot, sondern seine Botschaft ist lebendig und seine Wahrheit wird in jeder Zeit nochmals verkündet. Und auch in dieser Zeit hat Gott Beweise und Zeichen gezeigt und den verheißenen Messias geschickt, um Beweis für die Botschaft und die Prophetenschaft des Propheten Muhammad zu geben. Und das ist, die ganze Welt wird von ihm eingeladen. Im Koran heißt es, Qul ya ayyuhan nasu, inni rasulullahi alaikum jamia. O Menschen, ich bin zu euch allen als Prophet Gottes gekommen. Dann heißt es, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Das heißt, wir haben dich nur als eine Barmherzigkeit entsandt. Das Buch, das gegeben wurde, ist so vollkommen und so überzeugend, dass es darin keinen Zweifel gibt. Und darin sind feste Zeichen und feste Gebote, bestehende Gebote. In den anderen Büchern sind Erzählungen, es gibt nur noch Erzählungen. Die bestehenden Wahrheiten sind nur im Koran enthalten. Und dann sagt der verheißene Messias, die vollkommene und vollendete Religion ist die Religion der Muslime. Darüber heißt es, Al-Yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum Islam dina. Das ist ein Siegel. Die Religion für euch ist heute vollendet worden. Und Gott hat seine Gnade an euch erfüllt und hat den Islam für euch als Lehre ausgesucht, erwählt. Dieses Siegel ist schon gesetzt worden
Und der Islam ist die letzte und die vollkommene Religion, die alle Befehle, Gebote erfüllt. Wie bedauerlich ist es dann über die Muslime, die eine solche vollkommene Religion, die zur Zufriedenheit Gottes führt, trotzdem im Unglück sich befinden. Sie bekennen sich zu dieser Religion und trotzdem sind sie beraubt den Segnungen. Und Gott hat eine Gemeinde auferweckt, um diese Segnungen wiederzubeleben. So haben die meisten geleugnet. Der verheißene Messias wurde also entsandt, statt ihn anzunehmen, ihn zu akzeptieren, der eine Gnade des Propheten Mohammed ist. Und haben sie gesagt, du bist nicht von Gott, und haben ihn kritisiert. Der verheißene Messias sagt, einfach nur das Bekenntnis zur Einheit Gottes kann nicht die Gnaden absorbieren, die durch guten Taten absorbiert werden können. Neben dem Bekenntnis zur Einheit Gottes braucht man auch gute Taten, die sind auch notwendig. Man wird an den Segnungen des Tawhid nur dann Anteil haben, wenn man zum heiligen Propheten Mohammed gehört und sein gutes Beispiel anschaut und seinem Beispiel folgt, seinem Vorbild folgt. Es ist wahr, sagt der verheißene Messias, dass die Einheitslehre eine erhabene Lehre ist und die jeder befolgen sollte. Aber um die Einheit vollkommen zu verstehen, und das ist die Liebe Gottes, das ist das Ziel und der Zweck der Lehre des Koran. So Gott einzigartig ist, genauso soll unsere Liebe zu Gott einzigartig sein. Und das ist das Ziel der Lehre aller Propheten. Also, La ilaha illallah lehrt uns zur Einheit. Es ermahnt uns auch zur vollkommenen Liebe zu Gott. Und es lehrt uns, vollkommene Liebe zu Gott zu entwickeln. Wie ich schon sagte, das ist eine so schöne Aussage, dass selbst die ganze Tora und Evangelium ist es enthalten. So eine vollkommene Lehre ist darin nicht zu finden. Ein Geliebter, der angebetet wird, dadurch wird die Liebe Gottes erklärt, wie sie im Islam verstanden wird. Man kann die Liebe Gottes finden, wie schon erwähnt, durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deshalb sagt Allah, Fattabi'uni yuhibbukumullah, folget mir, so werde ich euch lieben. Allah wird euch lieben. Die Wahrheit der Einheitslehre und wie ein Gläubiger sie Einheit halten sollte, darüber sagt diejenigen, die zu den Herrschern neigen und von ihnen etwas erwarten, sie setzen deren Größe in ihre Herzen, und so ein Gefühl, so ein Denken zerstört die Liebe zur Einheit Gottes. Die Propheten also lehren,
dass आखिर का jeder an seinem जो सारा इंसार है वो तौहीद पर alle Handlungen zur Einheit führen, वो इंसान को यानी zum अंबिया Glauben इंसान को an die Einheit Gottes führen. कि सारी इज्जतें सारे आराम Die और हाजात Propheten möchten den Menschen lehren, alle Ehre, alle Ruhe उसके मुकाबले में किसी और kommt von Gott. तो साफ जाहिर है Wenn कि दो जिद्दों के ein anderer neben ihn gesetzt wird, dann तो मुकाबला होगा दो जिद्दों का durch एक हलाक die Sammlung zweier Widersprüche wird eines außer Kraft gesetzt. दो आप Wenn zwei Kräfte gemeinsam existieren, so wird eine Kraft wird ungültig. Wenn zwei Parteien gegeneinander kämpfen, dann wird eine die Niederlage erleiden. Deswegen कायम हो रियायत ist es wichtig, dass man an die Einheit Gottes glaubt. Man soll die weltlichen Mittel einsetzen, die sind von Gott erschaffen. वसाइल मुहैया किए हैं उनको इस्तेमाल करो Die Mittel, लेकिन उनको die Möglichkeiten, die sollte man einsetzen, इसी तौहीद से aber sie sollten nicht als Gott an die Stelle Gottes gesetzt werden. Doch die Einheit Gottes sollte immer vor Augen gehalten werden. उसी के हाथ में है Wenn der Mensch कि वही है denkt, जरा जरा उसे dass कोई दूसरा ईमान नहीं Gewinn und Verlust nur von Gott kommt und er ist der wahre Wohltäter, हासिल करे तो वो मुआहिद कहलाता wenn der Mensch है जब ये diese heilige मुकम्मल इंसान Sip- ताल्लुक हो जाएगा Haltung erreicht, dann ist er Bekenner zur Einheit Gottes. गरज Wenn nur Gott ist und nicht zwischen ihm und Gott ist, dann ist er der Muwahid, der Bekenner zur Einheit Gottes. कि उनको खुदा बनाने से बेजारी और नफरत जाहिर करे और दूसरी हालत Eine Form von Einheitsglauben ist, dass man nichts, die Dinge als Gott ansieht, wie Steine und so weiter oder Sterne. Und die höhere Form oder eine andere Form der Einheitslehre ist, dass man die weltlichen Mittel nicht an die Stelle Gottes setzt. तौहीद कायम करने के लिए तीसरी चीज ये Und die dritte Form ist, dass man seine Wünsche उसकी गर्जें जो जाती नुकसानी और entfernt aus नफी की जाए der Mitte, बसा औकात इंसान aus dem Raum zwischen Mensch und Gott. की ताकत भी होती है Oft अक्सर ये होता है कि इंसान denkt der Mensch an seine Vorzüge, an seine Kräfte, an seine Fähigkeiten. Er meint, अपनी खूबी और ताकत भी होती है कि फलां er kann etwas. इंसान अपनी ताकत पर ऐसा भरोसा Er meint, was Gutes hätte ich durch meine Kraft erreicht. Er vertraut auf seine Kräfte होता है कि und ताकतों की भी नफी कर दे meint, durch seine Kräfte hätte er ein bestimmtes Ziel erreicht. Aber der Glaube an die Einheit Gottes erfordert, तजुर्बे से यही साबित है wie wir erfahren haben, गुनाह का अपने साथ रखता है wie durch die Erfahrung hervorgeht, गुनाहों में मुब्तला होते हैं jeder Mensch hat ein wenig Sünde mit sich. और बाज Manche begehen große Sünden und manche subtile, feinere Formen von Sünden, रियाकारी है और इसी किस्म के गुनाह के हिस्सों में गिरफ्तार होते हैं wie zum Beispiel zur Schaustellung und Geiz. अपने गुमशुदा अनवार को हासिल नहीं कर सकते Wenn man sich nicht befreit von denen, कि अल्लाह ताला ने बहुत kann man seine verlorenen Lichter finden. इनकी वजह Gott hat viele Gebote gegeben, मसलन manche von ihnen ये उस आदमी पर फर्ज है sind so, dass die nicht jeder befolgen kann. Zum Beispiel Pilgerfahrt kann nicht jeder machen. Das ist für den Pflicht, der die Mittel hat und wenn Frieden herrscht und dass seine Hinterbliebenen eine Möglichkeit oder ein Auskommen haben. Wenn diese Bedingungen erfüllt sind, dann sollte man die Pilgerfahrt machen. Genauso Zakat. Die kann nur derjenige zahlen, der über Vermögen verfügt. Genauso bei Namaz gibt es Veränderungen wie zum Beispiel Zusammenlegung von Gebet. Aber es gibt eines, was niemals verändert werden kann. Das ist La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. मुकम्मलात हैं Das ist die Wahrheit und die Quelle. नहीं होती जब तक
und die anderen Dinge sind Ergänzungen. जिस तरह अल्लाह ताला ने हुक्म Man दिया है इबादत kann nicht vollkommener Gläubiger an die Einheit Gottes werden, wenn man nicht seine Gottesdienste erfüllt फरमाया कि इसके यही मानी है कि ला इलाहा und verrichtet. इल्लल्लाह रसूलुल्लाह कहने वाला उस वक्त अपने Das bedeutet, होता है कि हकीकी तौर पर derjenige, der La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sagt, ist dann wahrhaftig in seinem Anspruch, wenn er durch seine Taten beweist, dass außer Allah और वाकई तौर पर उसका keinen अमली रंग anderen gibt, den er liebt oder den er sucht, wenn er in einem solchen Zustand ist und झूठा नहीं wenn सारी मादी चीजें जल गई dies auch er durch seine Taten beweist, dann ist er nicht in Augen Gottes ein Lügner से निकालता है और मोहम्मद रसूलुल्लाह und er का दूसरा जुज़ है quasi wie vergangen ist und aufgegangen ist in seinem Glauben. हर बात से Und der andere Teil, Muhammad Rasulullah, Muhammad ist der Gesandte Gottes, das ist das Vorbild. Und wenn man ein Vorbild hat, dann wird alles einfach, wenn Vorbilder sind, denen man folgen kann. अपना उसवा हसना कायम करके हमें दे दी Und der heilige Prophet hat alle Gebote des Korans umgesetzt und hat für uns ein Beispiel hinterlassen. जमी कमाल Die Propheten kommen, um Vorbilder zu sein. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war die vollkommene Sammlung aller Vorzüge und Qualitäten. क्योंकि सारे नबियों के नमूने आपने जमा हैं Und er hat diese Qualitäten und Vorzüge auch vorgelebt und gezeigt. Einmal सवाल एक हुआ in einer Zusammenkunft मौजूद है wurde die Frage gestellt, इतराज करने वाले unter den Juden gibt es auch die Einheit Gottes. आपने फरमाया Was lehrt der Islam mehr als das? Der feiste Messias sagt, तौहीद बेशक die Juden haben keine Einheit Gottes. वो मौजूद है और निरा कशर किसी काम नहीं आ सकता Es gibt eine Hülle तौहीद के मुरातिब बगैर उनके der Einheit Gottes, aber diese Hülle hilft nicht. Die Einheit Gottes hat viele Stufen. ये तो शैतान भी कह देता है Bloßes अमली तौर Sagen, पर ich glaube an Gott, das reicht nicht. हकीकत ना हो Das sagt auch der Satan. यहूदियों में ये बात का Oder das bloße Sagen, भी बता दें सवाल करने वाला भी यहूदी था es gibt keinen Gott außer Allah. तो ये है Das sagt auch der Satan. खिलाफ Gibt es höhere Stufen der Tawhid unter den Juden? अल्लाह ताला की मोहब्बत के मुनाफी ना हो गोया अल्लाह ताला ही की Tawhid bedeutet, dass der Mensch alle Gebote umsetzt und keine Verbote missachtet und dass man aufgeht in Gott. Deswegen wird das so übersetzt. Es gibt keinen anbetungswürdigen und keinen Gesuchten, keinen Geliebten außer Gott. याद रखो शिरक की कई किस्में होती हैं Und keinen, dem Gehorsam geschuldet wird. जली की मिसाल तो आमतौर पर यही है जैसे ये बुतपरस्त लोग Es gibt verschiedene Formen von der Beigesellung, wie äußere Beigesellung, wie zum Beispiel Menschen irgendwelche Dinge anbeten. जिस तरह अल्लाह Und die subtile Form von Beigesellung ist, von Schirk ist, dass man jemand zu sehr ehrt, से अल्लाह ताला की तरफ übertrieben ehrt या उससे खौफ करे oder तवक्कुल करे etwas so liebt, wie man Gott liebt, oder etwas so fürchtet, wie man Gott fürchten soll, oder auf das vertraut, wie man Gott vertrauen soll. हज़रत मूसा की ज़िंदगी में जो कुछ उनसे सजा हुआ Ob diese Lehre auch in der Tora enthalten ist, da sollte man untersuchen, was alles ist im Leben von Hazrat Moses passiert. Sie wissen das auch. मगर उनका तज़किया ना हुआ Wenn das so wäre, dann hätten die Juden sich zur Reinheit gelangen sollen, aber sie sind hartherzig geworden und sie sind ungehorsam geworden und sie haben auch Moses missachtet. और इसके नमूने Also हर ज़माने में मौजूद हैं Tawhid bedeutet, dass man weder äußerlich noch innerlich etwas ignoriert, ein Gebot ignoriert. तुम तो हिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी
Im Koran heißt es, यानी ए रसूल wenn ihr इन लोगों को कह दे कि अगर तुम Gott liebt, dann folgt mir, also dem Propheten. अल्लाह ताला तुमको अपना महबूब बना लेगा। हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की So wird कामिल Allah euch lieben. इंसान को महबूब इलाही के मुकाम तक पहुंचा देती है। Die vollkommene होता है Befolgung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam macht den Menschen zum Geliebten Gottes. फिर अगर वही Deswegen, के मानने वाले होते der heilige Prophet war das vollkommene Beispiel des Bekenners zur Einheit Gottes. उन्हें याद रखना चाहिए था, यानी आन सल्लम को फिर मानना चाहिए था उनको, उन्हें याद रखना चाहिए था कि खुदा ताला Wenn die Juden so eine Lehre hätten, so hätten sie nicht den Propheten geleugnet. और अनाथ निहायत Sie hätten daran denken sollen, मगर उन्होंने परवाह नहीं की। wenn man das Siegel der Propheten leugnet, dann das ist eine sehr gefährliche Sache. इसकी वजह वजूद इसके और क्या Obwohl in ihren Büchern Prophezeiungen über den Propheten waren, Kasavat Qulubuhum, मौके पर der Grund war, dass ihre Herzen hart wurden und deswegen glaubten sie nicht. मुसफ़ा और खालिस तौहीद लेकर Über die falsche Vorstellung über Jesus आसान भी sagte der verheißene Messias, Islam bringt die reine Einheit Gottes. In anderen Religionen findet man diese Lehre nicht. जान की गई है। Ich bin davon überzeugt, कुल अंबिया अलैहिमुस्सलाम in den की वरस früheren Büchern ist auch über die Einheit Gottes etwas gesagt worden. जिस उसलूब और तर्ज पर Und alle Propheten, die gekommen sind gekommen, um die Einheit zu lehren. Aber wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Wahrheit, die Einheit gelehrt hat फिर जब ऐसे साफ चश्मे und wie er das erläutert hat, das findet man in keinem anderen Buch. उन लोगों ने जो मसीह मौद अलैहिस्सलाम की मुखालफत Sie haben versucht, diese reine Quelle zu beschmutzen, और खुदा ताला के मुकाबले फिर बहुत जगह उन्होंने die nicht an den Tod Jesu glauben. कहते हैं उनके बारे में फरमा रहे हैं Und sie haben ihn neben Gott gesetzt साफ चश्मे को und nennen sich als Muslime. Über die sagt der verheißene Messias, wenn eine solche reine Quelle von ihnen verunreinigt wurde, oder sie haben das versucht, sie zu verunreinigen, was ist dann von der Einheit Gottes geblieben? Das ist ihr Unglück, पेश किया जाता है wenn और कुरान शरीफ के साथ साबित करके दिखाया जाता है ihnen der wahre Islam gezeigt wird, den der heilige Prophet Mohammed brachte, und wenn mit Hilfe des Korans gezeigt wird, dass sie eine falsche Vorstellung haben, dann sagen sie, so haben auch unsere Vorfahren geglaubt und können sie sich dadurch befreien. इस कौल से भी एक हुज्जत उनको पूरी हो Entsprechend der Vorgehensweise Gottes, मुश्किल आता है sie haben die vollkommene Beweisführung gesehen इन को यही कहा है माँ समेना बिहाजा und फिया वायन लबली यानी हमने अपने es gibt Leute, die früher gesagt haben, das, was du lehrst, das haben wir nicht bei unseren Vorfahren gefunden. Aber das gilt nicht als Argument. के बारे में बताते हैं फरमाते हैं कि तौहीद इसका नाम है कि सिर्फ जुबान Über Tawhid und Shirk sagt der verheißene Messias, Tawhid bedeutet nicht, dass man ein Lippenbekenntnis zum Ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah sagt. के आगे किसी दूसरी शय की अज़मत Tawhid bedeutet, dass die Größe Gottes im Herzen wahrgenommen wird को मर्जा und keine andere Sache ebenso groß angesehen wird wie Gott. Und in jeder Angelegenheit auf Gott vertraut wird und alles Gottesfremde praktisch nicht als vertrauenswürdig angesehen wird इस वक्त मखलूक परस्ती के शेर und की तो खुल गए in keiner Einheit Gottes oder in keiner Eigenschaft Gottes sollte eine Beigesellung stattfinden. बेजारी जाहिर करने लग गए इस Diejenigen, die Jesus als Gott ansehen, die haben diesen Weg verlassen. आम बलाद में ईसाई Deshalb in Europa मजहब से मुतनफ़िर हो रहे हैं und in anderen Ländern चुनाचे रोज़मर्रा के अखबारों रसालों और इश्तिहारों
beobachtet man, dass die Christen ihre Religionen verlassen. Und in den Zeitungen kann man Bestätigungen darüber finden. Aber heute ist Hazur sagt, die Situation ist sehr weit gegangen. Es gibt viele, die nur äußerlich Christen sind. Sie glauben gar nicht daran, dass Jesus lebt. Oder dass viele leugnen Gott deswegen sogar. Kurz, keiner ist bereit, ein Geschöpf anzubeten. Aber es gibt eine Beigesellung der Anbetung der Mittel. Und viele Leute verstehen das nicht. Zum Beispiel der Landwirt sagt, solange ich nicht mein Land bestelle, so wird mein Land keine Ernte bringen. Und jeder vertraut auf irgendein Ding und das er für unausweichlich hält. Und das ist die Anbetung von Mitteln, weil man nicht an die Allmacht Gottes glaubt. Die Mittel wie Wasser, Luft, alles was für das Leben wichtig sind, sie können den Menschen nicht nutzen, solange Gott nicht befiehlt, wenn Gott nicht erlaubt. Deswegen, wenn der Mensch Wasser trinkt, dann sollte er denken, Gott hat Wasser erschaffen und Wasser kann mir nicht nutzen, solange Gott nicht befiehlt. Durch den Willen Gottes nutzt mir Wasser und wenn Gott will, dann kann dieses Wasser auch schaden. Einmal hat ein Mensch gefastet und als er sein Fasten brach, und so trank er Wasser und dann legte er sich hin und dieses Wasser wurde zum Gift für ihn. Das schadete ihm, er konnte nicht wieder aufstehen. Und dieses Wasser, was lebensspendend ist, wurde zu einem Gift. Es gibt Menschen, die zu viel Wasser trinken nach dem Fastenbrechen, das ist schädlich, da muss man vorsichtig sein. Und dann sagt der Messias, alle Aufgaben, soziale oder andere Aufgaben, solange diese Aufgaben nicht durch den Himmel gesegnet werden, kann man nicht Erfolg haben. Also man muss einen vollkommenen Glauben an die Eigenschaften Gottes haben. Wenn im Himmel etwas entschieden wird, wird das auf der Erde umgesetzt. Einfach Lippenbekenntnisse sind kein Tawhid. Schauen Sie auf die Maulvis, die ermahnen die anderen, vergessen sich selbst. Es gibt die Begebenheit, dass ein Mullah er ermahnte zu Almosen und so weiter und seine Frau war auch da. Eine Frau gab ihren Schmuck. Darauf sagte der Prediger, der Mullah, willst du, dass dein anderer Fuß in die Hölle geht? Als er nach Hause kam, die Frau wollte das auch tun, sie wollte auch ihm einen Schmuck geben. Der Mullah sagte, diese Dinge sind nur zum Sagen, man soll sie nicht befolgen und einhalten. Wenn wir das nicht tun, dann können wir nicht leben und so ist die Situation der Mullahs. Über die heißt es, gibt es eine arabische Redewendung, eine persische Redewendung. Das heißt, der Prediger, die sie in ihrer Gebetsnische sagen, wenn sie allein sind, dann vergessen sie das. Derjenige, der wahrhaft an die Einheit Gottes glaubt, wie er sein soll, dazu sagt der verheißene Messias, der Gläubige ist ein unbekümmerter Mensch, er denkt nur an die Zufriedenheit Gottes und seine Gehorsamkeit hat er immer vor Augen. Und wenn er mit Gott zu tun hat,
dann kümmert er sich nicht um Schaden und Nutzen. तो रिया और उज्ब वगैरह मासी में Wenn man etwas anderes erlaubt, फरमाया कि in seine Angelegenheiten einzugreifen, außer Gott, dann denkt er an Nutzen und Schaden. Vergesst nicht, solche Eingriff von gottesfremden Dingen ist ein Gift. फरमाया कि जब इंसान Und in La ilaha illallah wird auch das geleugnet und abgelehnt. की बिजावरी से कासिर रहता है Wenn der Mensch wegen eines anderen Menschen तभी तो कासिर रहता ein Gebot Gottes missachtet, है हुक्म अहकामात हैं अल्लाह ताला deswegen, er tut das, weil er denkt, ein anderer Mensch hat Anteil an einer Eigenschaft Gottes. इसका मतलब ये है Wenn jemand ein Gebot nicht befolgt, ignoriert, तभी नहीं कर रहा वो काम फरमाया कि इसलिए dann heißt es, er इस किस्म के मामले lässt einen anderen teilhaben an der Eigenschaft Gottes. Deswegen, क्या कहता है wenn man Laila sagt, dann sollte man solche anderen Angebeteten leugnen und ablehnen. किसी को नहीं लाता Also gottesfremde ला की हकीकत Dinge. Also es sollte nichts neben Gott existieren für den Gläubigen. जिक्र करते हुए कि Dann heißt es किताबों में बाज़ वाक़यात लिखे हैं रोज़ेदारों का एक जिक्र darüber, dass es gibt Begebenheiten in den Büchern और उसे über einen Fastenden. Ein fastender Mullah मालिक के खाना के und geht zu irgendjemandem, के सच को लेकर um zu zeigen, dass er fastet. इसकी नज़रों में बड़ा नफ्स को साबित करने के लिए कि मैं बड़ी सख्ती करता हूँ अपने नफ्स पे जवाब दिया करते हैं कि मुझे उज़र है Statt zu sagen, ich faste, sagen sie, um zu beweisen, wie man hart gegen sich selbst handelt und wie man sich anstrengt, sagen sie, गुनाह होते हैं sie sagen nicht, ich darf nicht essen, ich faste, sondern sie sagen, ich bin gehindert. तसन्नो है So ein, अपना इजहार करना किसी भी नेकी का solche Prahlerei zerstört die Taten. Eine Zurschaustellung von guten Taten, das ist eine versteckte Sünde und dadurch werden die Taten zerstört und der Mensch entfernt von der Einheit Gottes. इसलिए बाज़ गरीब आदमी जिनको इस किस्म के ख्यालात नहीं होते Und Überheblichkeit und Arroganz zwingt den Menschen oder bringt dazu, dass seine Taten verloren gehen. फरमाया कि गरज के रिया वगैरह की मिसाल एक चूहे की है Und कि अंदर ही अंदर अमाल sie entfernen ihn auch von der Einheit Gottes und es ist wie ein Nagetier, das versteckt Dinge zerstört. Je mehr der Mensch an sein Ego denkt, ob das seine Taten sind oder ob seine Macht ist oder seine Familie ist पीछे रह जाएगा oder seine Stellung, sein Rang, के साथ umso stärker wird er auf der Strecke bleiben. Deswegen wird es gesagt, dass unter den Führenden gab es wenige Awliya, Freunde Gottes, इस किस्म के हिजाब weil sie an ihre Familie, an ihren Rang gedacht haben. बहुत ही कम हैं जो इनसे निजात पाते हैं Solche Dinge berauben den Menschen der Segnungen. Reichtum चीज़ें हैं ist auch ein solches Hindernis. Und das sind Dinge, Reichtum, die einen Menschen anhalten, Gottes Gebote umzusetzen. Und wenn man diese Gebote nicht umsetzt, dann entfernt man sich von der Einheit Gottes. कि लोग ये एतराज़ करते हैं Es gibt eine Ilham von तौहीद के खिलाफ Anta Minni wa Anna Minka. Du bist von mir und ich bin von dir. Und Leute sagen, das ist gegen die Tawhid, gegen die Einheit Gottes. फरमाया कि अंता मिनी तो बिल्कुल Ich bin von dir und du bist von mir. नुक्ता चीनी नहीं हो सकती Der Messias sagt, Anta Minni, du bist von mir, das ist ganz klar und dagegen kann man nichts sagen. Ich bin durch die Gnade Gottes. ताला के फजल से मिला है Anta Minni heißt, अल्लाह ताला ने दिया alles was ich habe, habe ich durch die Huld Gottes erhalten. असल बात ये है Gott hat es mir gewährt. कुरान शरीफ
Man darf aber nicht vergessen, die Wahrheit ist, wie Gott im Koran erwähnt, Wahdahu la Sharik, Gott ist der Einzigartige und keiner hat Anteil an seinen Eigenschaften oder seinen Taten und Kräften. Man kann an Gottes Einheit nicht so lange glauben, wenn man nicht frei ist von jeglicher Form von Beigesellung. Man sollte Gott in jeder Hinsicht einzigartig halten, in Bezug auf seine Eigenschaften, in Bezug auf seine Taten, seine Kräfte. Und dass der Mensch glaubt, dass alle Vorzüge Gott zuzuschreiben sind und seine Eigenschaften überwiegen alle Dinge. Und die Folgen und Konsequenzen der Taten sind beispiellos. So wie Gott Konsequenzen zeitigen kann, so kann keiner zeigen. Die Unwissenden kritisieren meine Offenbarung, aber sie sagen etwas äußerlich, dass sie an die Einheit Gottes glauben, aber machen andere als Teilhaber an den Eigenschaften Gottes, wie Jesus, wie sie denken, Jesus hätte etwas erschaffen und getötet. Und dieser Glaube hat Christentum zerstört. Unsere Muslime haben auch jetzt diese Lehre angenommen. Solche Eigenschaften, die Gott hat, kein anderer Mensch, ob er ein Prophet ist oder ein Wali, kann haben, aufweisen, und keiner kann Anteil haben an solchen Eigenschaften Gottes. Und man geht so weit, dass man Gott vergisst. Wichtig ist, dass man kein bisschen, keine Winzigkeit an Beigesellung in seinem Herzen hat. Man sollte nicht denken, dass besondere Eigenschaften von Dingen von ihnen selbst sind, sondern Gott hat ihnen diese besonderen Eigenschaften gegeben. Zum Beispiel, wenn ein Medikament eine Wirkung zeigt, dann ist das von Gott in dieses Medikament hineingelegt worden. Die sind nicht automatisch in diesem Medikament enthalten. Wenn er diese Kraft aus diesem Stoff, aus dieser Substanz herausnimmt, dann können diese Substanzen nicht heilen oder schaden. Man darf also niemand als jemanden an den Eigenschaften Gottes beteiligen. Wenn jemand aber glaubt, dass jemand eine bestimmte Eigenschaft aufweisen könnte wie Gott, dann glaubt man nicht an die Einheit Gottes in wahrhaftiger Weise. Solche Menschen sagen zum Beispiel, Gott hätte die Seele und die Materie nicht erschaffen. Sie sind ewig. Das ist eine große Form von Schirk. Es gibt Leute, die nicht unterscheiden können zwischen Schirk und Tawhid. Sie begehen Fehler oder Taten und haben solche Überzeugungen, die Schirk enthalten. Zum Beispiel sagen sie, wenn es diesen Menschen nicht gegeben hätte, so wäre ich verloren und so weiter. Der Mensch sollte die Einsetzung von Mitteln oder den Glauben an die Mittel nicht übertreiben. Dann die Kräfte, die Gott gegeben hat, die kann der Mensch nicht, man kann nicht darüber hinausgehen. Der Mensch hat Augen zu sehen oder zu hören, Ohren zu hören.
Zum Beispiel die Augen können sehen, Ohren können hören, aber Ohren können nicht anfangen zu sehen. Gottes Eigenschaften sind nicht beschränkt. Und er ist Laisa ka misle Shayin, nichts ist ihm gleich. Und die Einheit Gottes ist dann vollkommen, wenn man Gott als einzigartig ansieht und der Mensch sich als nichts ansieht und die Mittel als nichtig ansieht. Der Feiste Messias sagt, um zu verstehen, dieses Wort, du bist von mir, ein Mensch, der von nichts zum Leben kommt, den Gott angesprochen hat, du bist von mir, das beweist, dass er eine solche Nähe und solche Gotteserkenntnis besitzt. Und ein solcher Mensch manifestiert die Ehre Gottes und die Majestät Gottes. Und er ist ein lebendiger Beweis für die Existenz Gottes. Und Gottes Wesen offenbart sich in seinem Wesen. Und Gott zeigt sich durch ihn. Und er ist ein Spiegel für die Offenbarung Gottes. Deswegen sagt Gott, über sie sagt Gott, ich bin von dir. Wenn ein Mensch hört, ich bin von dir, er kommt dann in die Welt. Wenn Gottes Anbetung zerstört wird, aus der Welt geschaffen ist, wenn die Menschen vergessen haben, Gott anzubeten und wenn sie sich davon entfernt haben, wenn das überhaupt nicht existiert, dann gibt es auch viel Unfrieden. Auch heutzutage gibt es viel Unfrieden und Verderbnis auf der Welt. Und Gott hat diese Gemeinde gegründet und durch seine Gnade hat er mich ernannt, damit die Menschen, die Gott nicht kennen, dass ich sie über Gott unterrichte und die mit Liebe und Treue zu ihm kommen, dass ich ihnen Gott zeige. Deswegen hat Gott gesagt, Anta minni wa ana minka, du bist von mir und ich bin von dir. Eine Form von Tawhid ist, dass man in der Liebe Gottes seine eigenen persönlichen Bedürfnisse missachtet oder über die Aufrichtigkeit des Sahaba, sagt der Feiste Messias, man wundert sich über die Situation. Sie haben sich nicht um ihre Ehre, um ihr Leben gekümmert. Und so ein Beispiel zu zeigen, ist nicht einfach, ist nicht leicht. Diese Gemeinde beweist ihre Aufrichtigkeit durch Lebensopfer. Wenn sie waren so in der Welt, sie waren immer bereit, die Welt sofort zu verlassen. Sie standen wie an der Schwelle zum Jenseits. Und die Menschen wollen dies und jenes tun. Aber Gott lässt niemand verloren gehen. Zu denken, dass unsere Taten verloren gehen, das ist falsch. In der Zeit des heiligen Propheten Abu Bakr hatte nichts, einige 100 Rupien vielleicht, aber sie hatten sie zum Königin gemacht. Aber Gottes Ehre will nicht, dass etwas man Gott zugesteht und etwas dem Satan zugesteht. Es sollte so sein, nur, dass man alles und einzig und allein Gott zugesteht und Tawhid und Einheit bedeutet, sich hinzugeben, sich vollkommen zu verlieren, quasi zu sterben. Dann sagt der Feiste Messias, glaubt sicher, dass es ein Jenseits gibt, das niemals endet. Dafür sollte man sich vorbereiten. Diese Welt und ihr Glanz wird hier vergehen. Ich sage die Wahrheit. Wer sich von all diesen Dingen trennt und zu Gott kommt, er ist gläubig. Wenn einer Gottes wird, dann kann es niemals sein,
dass Gott ihn verlässt. Glaubt nicht, Gott ist ungerecht. Wer etwas verliert oder aufgibt wegen Gott, der findet viel mehr als das. Wenn ihr Gottes Zufriedenheit bevorzugt, dann und Kinder ignoriert, dann werdet ihr Kinder haben. Und wenn ihr Geld aufgebt, dann werdet ihr Geld bekommen. Es soll eine Bemühung sein, und diese Bemühung heißt, Gott zu suchen und Gott zu finden. Die für Gott Welt verlassen, die finden die Welt, aber das ist die Bedingung, dass man jede Form von Schirk aufgibt. Ich sage euch, die Wurzel des Islam ist die Einheit Gottes, und dass man nicht Gott und seine Gesandten verspottet und dass man jedes Leid wegen ihm erduldet, aber nie ein Wort der Beschwerde über die Lippen kommen lässt. Gott ist nicht ungerecht. Manchmal die Wahrhaftigen werden auf die Probe gestellt, aber das ist keine Strafe, sondern ein Leid, um zu beglücken und um zu beschenken. Und sie werden erhöht dadurch in ihren Rängen. Die Menschen können das nicht verstehen, aber diejenigen, die eine Beziehung mit Gott nicht haben, wenn sie leiden, dann gehen sie noch mehr verloren. Über die heißt es, in ihren Herzen ist Krankheit und Gott hat ihre Krankheit vermehrt. Bittet Gottes Gnade und Huld, nicht, dass ihr verloren geht. Der in die Gemeinde eintritt, die Gott gegründet hat, erweist Gott keinen Wohlgefallen, sondern das ist ein Wohlgefallen Gottes für ihn, dass er ihn befähigt hat, in die Gemeinde einzutreten. Gott kann eine andere Gemeinde schaffen. Das lernen wir aus der Zeit von Noah. Gott hat nicht eine andere Welt oder eine andere Gemeinde gebracht, sondern hat Gott uns die Aufgabe gegeben, zu reformieren und zu verbessern. Und das ist eine sehr große Aufgabe, sagt Jesus. Wichtig für unsere Gemeinde ist, dass sie sich reinigen, weil sie wahre Erkenntnis sehen. Wenn sie Erkenntnis sehen und trotzdem nicht demnach handeln, dann ist das nur Lippenbekenntnis. Unsere Jamaat sollte nicht sich in die Irre führen lassen durch die Nachlässigkeit der anderen. Man sollte nicht dem Beispiel anderer folgen und man sollte nicht bereit sein, nachlässig zu sein. Man sollte nicht selbst hartherzig werden, weil die anderen hartherzig sind. Wenn die anderen keine Liebe Gottes haben, dann sollte nicht dazu kommen, dass man selbst die Liebe Gottes verliert. Keiner weiß über das Unbewusste, Unbekannte. Die Wünsche sind anderes, aber die Allmacht Gottes ist was anderes und die Gottes Vorbestimmung ist anderes. Und Gott hat wahre Lebensbeschreibung des Menschen und man weiß nicht, was darin steht. Deshalb sollte man sein Herz überprüfen und nachdenken. Und man sollte dann sein Herz immer wieder erwecken. Möge Allah uns das wahre Verständnis von Tawhid geben und alle unsere Taten dazu dienen, Gottes Liebe zu gewinnen. Nach dem Jumma werde ich ein Janaza Ghaib beten. Das ist von Abdul Karim Abbas aus Syrien, der am 5. Mai verstorben ist. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er hat 2005 Bayat gemacht. Er kam später, aber hat viele überholt. 2009 hat er Wasiat gemacht, war regelmäßig in den Zahlen von Beiträgen. Letztes Jahr wegen des Krieges, selbst wenn er weit war, schickte er immer sein Chanda durch einen Verwandten. Er war zuckerkrank und war sehr krank und war sehr schmächtig. Er wurde sehr krank und starb dadurch.
Mulhim al-Adz hat ihn zur Jamaat eingeladen, und weil er aufrichtig war und treu, hat er schnell verstanden. Er suchte wahrhaftig nach Gott und deswegen hat er ohne viel zu lesen über die Jamaat Beit gemacht. Und nach dem Beit hat er im Traum gesehen, dass in der Moschee Uqba mit den großen Sahaba zusammen beten, und alle tragen weiße Gewänder. Und während dem Gebet war er sehr spirituell und er war sehr glücklich darüber. Und das ist ein Beweis dafür, dass mein Beit richtig war. Aber durch seine Demut sagt er, bin ich überhaupt fähig, neben den Sahaba zu beten? Er macht sehr viel Tabligh und kümmerte sich nicht um die Kritik oder Einwand. Das ist deswegen, weil er dort lebte, wo Menschen nicht bereit waren, etwas gegen ihre Überzeugungen und Lehrmeinungen zu hören. Er hatte immer Kontakt mit der Jamaat unterhalten und studiert über die Jamaat und war sehr sanftmütig bei der Verkündung. Er hat immer bewiesen, dass die Krankheit kein Hindernis ist, wenn man verkünden will und Tabligh machen will. Seine Augen wurden feucht immer, wenn er über den verheißenen Messias sprach. Und die Menschen, er sprach so, dass keiner meinte, dass ein so schwacher Mensch so reden kann. Seine Verwandten haben ihn mitgenommen und die Ahmadis konnten sein Janaza nicht machen, aber sie haben später Janaza Raib gemacht und wir machen auch Janaza Raib. Er schreibt, er war sein aufrichtiger Ahmadi und 2009 hat er sich zur Verfügung gestellt, Website zu gestalten. Er sagte, schicken Sie mir Inhalte und ich werde Website gestalten, und er hat sehr schöne Website gestaltet. Er sagte immer wieder, dass er der Jamaat dienen will, und ein anderer schreibt, bei der Überprüfung der Bücher des verheißenen Messias hatte ich die Gelegenheit, mit ihm zusammenzuarbeiten. Ich habe das Gefühl gehabt, er war ein sehr aufrichtiger Mensch, der sehr schnell, aber auch sehr genau arbeitete. Und er hat nie die Krankheit erwähnt oder nie die Krankheit ein Hindernis sein lassen bei der Arbeit. Und hat immer gesagt, die Erkenntnisse und die Lehre des verheißenen Messias sollten den Arabern vermittelt werden, damit sie verstehen und geführt werden. Er liebte die Khilafat sehr. Möge Allah seine Ränge erhöhen und vergeben. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.